In diesem Raum hat es oben noch Zeug gehabt. Es ist einfach. What the fuck? Scheiße. Es ist einfach. Wieso ist der Kühlschrank offen? Habe ich den aufgetan? Das ist ewig lang. Guck mal, hure Schimmel da. Ja, Ah, das ist so nicht gut. Schimmel. Ah. Das ist mein Arm. Also ich weiß nicht, Reto. Das müssen wir unbedingt mal bei dir auf der PlayStation Pro spielen. Ich sehe das, weil ich habe das Gefühl, es flimmert. Also, ich Es will ist jetzt nicht krass. sagen, es ist so, aber Ich muss jetzt grad, wenn ich ihr habe jetzt das diverse- erzählt, wenn ihr jetzt das eigentlich erzählt, widerspreche ich ihm gerade. Es ist wirklich, jetzt da hier, also die Textur da. Es flimmert, Das. oder nicht? Nein, über nichts. Es sieht genau Aber gleich da aus. das Schäftchen nebenan flimmert. Ich will das jetzt gerne anlängen und ich will den Stein spüren. Also so, genau so geht es mir jetzt gerade. Ja, ich kann Es gerade ist einen Stein wirklich- holen, dann kannst du ihn spüren. Es ist wirklich, also wenn man, also es ist vor allem am anderen Rand, wo es dann nicht funktioniert richtig. Das ist so abartig Aber eben, krass. du willst ja in Oberstock. Tu doch mal die Kiste auf. Ja, aber das ist das Problem, dass ich keinen Dietrich mehr habe. Verstehst Ja, das ist aber schade. du? Ja. Oh, haben wir noch Dietrich gehabt? Ich weiß gar nicht. Das weiß ich doch nicht, oder? Du hast das Spiel angefangen zu spielen. Aber sonst gehst du gleich mal die Stegen auf. Vielleicht finden wir da oben Dietrich. Muss mal schauen, das ist fein da. Sieht gut aus. Super. Ich will nicht hier durch. Geh doch wieder zurück und dann geht die Stegen auf. Nein, jetzt warte grad, ich will doch zuerst mal Munition. Das Brauchst ist du nicht, sicher das ist eine viel hure interessanter. Sache da. Das ist sicher eine hure. Ja, wenn es Die nicht kannst blöde du Kiste, ich wirklich keinen Dietrich mehr. Nein. Aber wir gehen heute in den Safe Room, wo ich noch weiss, wo einer ist. Da ist auch nicht mehr um. Oder ich etwas können oder ich, manchmal lasse ich etwas liegen, weil ich nicht mehr mitnehmen konnte. Das ist nichts. Zero. Kommt Orange Manure, was auch immer das ist. gut. Kommt gut, kommt gut. Hey, es ist einfach so krank. Es ist so krank. Es ist Da wirklich. ist etwas. Ja, Festbrennstoff. Ja, das bringt Nein. mir gar nichts. Starke chemikalische Flüssigkeit. Das ist gut. Ich würde jetzt gerade das Viech erlegen mit dem Messer. Ja, genau. Ich gehe das Viech gerade Das legen. habe ich vorher ja gemacht, Romy. Du musst eine Herausforderung suchen. Du, das ist nur einfach ein leichter Mol dort gewesen. Ja, Der das sagt Mol, nicht. Die, die Resident Evil schon gespielt. Guck mal, die Spinnweben. Aha. Nicht zu fest schauen. Es ist schon einfach geil. Es ist wirklich wie eine richtig. Guck mal den Nagel da. Hier. Ja, ich sehe ihn. Es ist schon geil gemacht. Also mit dem Ding, mit der VR, also die sich gar nicht vorstellen können. Und ich bin jetzt so einer von denen gewesen, die wirklich müssen sagen, ist es wirklich für etwas? Und ich muss jetzt sagen, es ist wirklich ein ganz neues Spielerlebnis. Also ich kann es empfehlen. Also wenn ihr irgendwie mal Gelegenheit bekommt, das auszuprobieren, ob es Wo bist du, Arsch? ist, dass ihr es selber kauft oder einen Kollegen habt, der das kann Wo fort ist er? zeigen oder so, ist es sicher eine Option. Fuck, wo ist er? Geh die Stegen auf, geh die Stegen auf. Säckeln, säckeln! Er ist links von dir, oder rechts von dir jetzt. Hinter Da dir oben wird's ist er. nicht besser wahrscheinlich. Ins Kinderzimmer musst Nein, ins Elternzimmer. du. Dort auch, ja, aber ins Kinderzimmer noch. Oh, Er ist hinter dir, er murkst jetzt gerade ab. Das ist viel feisterer als vorher. Dreh dich um, er ist hinter dir. Scheisse, Scheisse. Geh da rein. Nein, hier. Eben ja. Dreh dich um, schau hinter ihn. Er kommt, er kommt. Das ist gut, dann verrutscht mich schon nicht, keine Angst. Geh da hinter die Bar, Hey, hey, mein schau, ob Herz etwas rum rast ist. im Fall. Ist nichts mehr. Oh, das ist ein bisschen schade, dass er nicht langsam abknäult. Das wäre noch cool gewesen. Ja, okay. Also, man kann gar nicht anders, wenn er zittert. Es geht gar nicht. Hey, Jalla, wieso kann ich die Karte nicht aufrufen? Was ist los? Ich kann sie nicht aufrufen. Nein, du kannst es nicht aufrufen. Gute Sache. Aber das ist ja geil hier. Bring den Hippie-Mistkerl, den wir gefangen haben, von der Halle zum Verarbeitungsbereich. Was machst du da? Hör auf, Lärm machen. Nichts, ja, Schluck Du, Wasser genommen. Es knarzt überall und der andere ist auf dem Stuhl am Rumrücken. Bulle. Wow! Verreckst, Mann, kannst du das mitnehmen? Ich weiß nicht. Also ich meine, dass wir das einfach so. Das kannst du brauchen, um eins totzuschlagen. Ja, klar. Da war der erste Skorpionschlüssel gewesen. Da hier in den Schaft hinein schauen. Ist das das ältere Schlafzimmer? Nein. Geh mal in den Schaft. Das habe ich schon gesehen. Den Schaft kannst du auftun jetzt. Okay. Schaft. Das Gebiss. Das ist vor. Es ist einfach hier ist es grässlich feist. Ich glaube, der Keller muss auch verdammt schlimm gewesen sein. Der Keller war krass gewesen. Vor allem, da hast du wirklich zum Teil gar nichts mehr gesehen. He? Also einfach nur noch Ding. Ja. Soll ich jetzt hier auf Probier mal Karten aufzunehmen. Nein, ich habe Karten Warum nicht geht aufgetan. das nicht? Weil ich keine Karte habe von hier oben wahrscheinlich. Okay, das ist sauber. Bis jetzt. Ah, das ist der. Fuck, immer noch kein Dietrich. Wie ist es gegangen? Schnell kehren. Genau. Wow, da ist es schlecht so. Siehst du? Da, das ist schnell kehren, hast du gesehen? Wie hast du gedrückt? So. Aha. Das ist ein klassischer Resident Evil Move übrigens. Das hat man schon immer können. Ich glaube, das ältere Schlafzimmer ist. Jetzt kannst du etwas herstellen, oder? Yes! So, jetzt. Jetzt wird grilliert. Laden wäre schon noch gut. Da. Ja, das machen wir schon noch. Da haben wir keine Angst. Oh. Komm. Zuerst laden, zuerst laden. Da rein. Da ist Badzimmer. Geh schnell rein schauen, vielleicht. Aber weißt, wenn man es so anschaut, das ist höllenherzig, das kleine Mäffi, das er hier hat. Ja, es ist ein Nicht? herziges kleines Ding. Gut, das hat er selber gemacht, so wie es aussieht, oder? Jetzt hätten wir vielleicht mal so das Psychopharmaka nehmen, weil da sieht man viel mehr noch das Zeug. Weißt du, das Psychopharmaka, ich glaube, irgendwo ist noch ein Speicherpunkt hier, aber ich weiß grad nicht mehr, wo genau. Ist schon blöd, dass wir von da oben keine Karte haben. Von da unten, wenn man runter geht, hat man nachher eine. He? Sieht man aber eben nicht das Ganze. Da ist wieder verrotteter Scheissdreck rum, das ist natürlich. Ja, das wird Ich kann spannend hier. jederzeit einen rauskommen da. Schlafzimmer. Ah, Schlangenschlüssel. Da ist Schlafzimmer. Oh, Da rein jetzt. fuck me sideways. Also, ist immer schön auf den Kopf, he? Das hast du mir da vorhin gesagt. Das nützt nur mit dem Ding nichts. Oh mein Gott. Also das habe ich noch nie gesehen. April, bin mit Mami zum Krankenhaus in die Stadt gegangen. Die haben mit einer komischen Maschine ein Foto von meinem Kopf gemacht. Dann hat mir Mami ein Puzzle im Spielzeugladen gekauft mit 259 Teilen. Okay, April, doofer Oliver hält mich immer, du bist krank im Kopf. April, ich habe Oliver angelogen, habe ihm gesagt, er soll zu meiner Geburtstagsfeier, ah, da bist kommen. Kleine Dann Schweinerei. hab ich ihn von außen auf dem Dachboden eingesperrt mit meiner Fernbedienung. Was? Wie soll das gehen? Er hat geheult, lass mich raus, Lukas. Ah. Okay, Lukas ist der Bruder übrigens von der da. Aha, gut. Das ist Von der, dieser Psycho. der jetzt das Spiel spielt, da, der ist irgendwie mit Dings noch verbandelt. Der Leute, glaube ich, irgendwie an, seine Eltern komisch sind, weiss gar nicht. Aber er hat eben auch einen Zap bekommen. Gut. Ich habe die Fernbedienung verändert, damit die böse Zoe. Zoe? Hä? Zoe? Wieso Zoe? Zoe ist doch die Tochter von beiden Bakers. Und Keine Lucas, Zoe und Lucas sind, ist die Tochter. Möglich, ja. Ja, es ist so. Ja, ich glaube, Hab das sie schon. mit einer Fernbedienung vereint. Was? Nicht mehr zum Dachboden kann. Hab sie mit einer meiner Trophäen vom Erfinderwettbewerb vereint. Aha. Ne? Speziell, gut. Ich habe das Gefühl, entweder begegnet uns jetzt da gerade etwas, was mir nicht gefällt. Also Nein. Ey, wow! da ist Du nichts, da grusiger ist Stuhl. Nein, einfach nein. Einfach nein. Ja, da kannst du ja nicht aufhaben mal. Ja, klar. Da musst du sicher etwas holen, dass du rauf kannst. Crocodile, das ist schon sehr schön da. Also das wäre das Kinderzimmer. Da, hier, da, dreh dich. Ach, da ist nichts. Was ist das da? Noch ein bisschen vor. Das bin ich. Lauf vor sie. Warte schnell. Sonderpreis, Amateurroboter, oh. Junioren-Erfinderwettbewerb. Was ist mit der los? Okay. Ja. Yes, was war es gewesen? Munition. Munition, Pistole, Munition! Yes! Nein. Mal. Schon. Also, dann lad mal. Hey, Ich glaube nicht im Fall. was war es? L2. Ah. Zehner hier. Hure viel, 15 Schuss. Das Aber ist auch so hure krass. Nimm doch das Messer. Das ist wieder. auch so hure krass. Jetzt schaust du hier rüber, dann ist es einfach, dann leuchtet es, dann ist es wieder weg. Nicht das Messer nehme ich nicht, Reto Gerber. Das ist Psychopharmaka, das brauchen wir unbedingt. Dann nimm's. So, jetzt wollen wir das schon nehmen. Was ist das denn? Pillen, Nahrung geht's mit Pillen, so Nervensystem, was wir müssen zur Verringerung vom. Ah, okay. Kann ich das kombinieren schon? Nein. Ah, nein, kann ich nicht. Schade. Also irgendwo musst du Karten finden übrigens. He? Ein Dietrich! Ein Dietrich! Wir haben Dietrich bekommen! Yes! Das Lampenschirm. Sehr gut. Drücken. Ja, jetzt ist es lustig. Aber ich würde zuerst schnell mit dem Dietrich gehen, die Kiste auftun auf einmal. Guck mal das Pflänzchen. Was haben wir da noch? Jesus Gott, eine Steckschublade. April, Oliver hat nicht zu schreien. Das finde ich auch geil, dass du dich kannst umdrehen und das Zeug. Ist nur einfach so, weil ich nervös bin. Oliver hat zu schreien aufgehört, aber manchmal höre ich von oben ein Klopfen. Es stinkt total und ein seltsamer Saft tropft von der Decke. Nein. Nein. Wieso? Wie auch immer. Also vorher ist im Keller wahrscheinlich eventuell schöner gewesen. Ja, ich weiß Wie auch nicht. immer, ich weiss weil nicht. ich Zeit hatte, habe ich die Fernbedienungstrophäe noch einmal verändert. Jetzt läuft sie sogar nachts. Was? Fernbedienungstrophäe? Ist es die? Also Moment jetzt mal. Nein, das ist die gewesen, die vorher hast Das mal angeladen. Besser untersuchen, das Zeug. Vielleicht hat es noch mehr Zeug. Da ist nicht mehr drin. Juniorenfinder, nein, das ist es nicht. Nein, das ist die gewesen von vorhin. Wahrscheinlich. Ah, warte mal. Baseballschläger. Schlägerli. So, egal. Sollen wir zuerst gehen speichern? Ich würde mal schnell mit dem Dietrich gehen, die Kisten auftun. Welche war es gewesen? Es gibt mehrere Kisten. Ja, hier raus und dann auf den Balkon. Ah, die hinten, meinst du? Da, nimm den Baseballhut an. Was ist das Nein, da? das ist der Vater vom. Das der ist der Hut Hut vom da. Vater. Der Hut. Das ist Hast du alles den gesehen? übrigens verschimmelt, DNA-Zeug hier. Ich erzähle jetzt nicht mehr, weil ich kenne das Ende von dem Ding. Das ist relativ cool. Das ist relativ speziell gemacht. Der scheiß Fernseher ging da. Da raus, gerade raus jetzt hier. Ja, Da ist eine Kiste. Oh. Yes. Bevor ich mich umdrehe. So, jetzt machen wir schnell umdrehen, weil da kommt jemand. Nein, das habe ich nicht wollen. Was habe ich vorhin gesagt? Nein. Du hast irgendetwas gedrückt. So, genau. Soll ich die Schrotflinte? Nein, ich nehme eine Pistole. Also jetzt gehst du mal die Stegen auf, hä? Wenn wir nicht zuerst gehen speichern, auch. Nein, wir speichern nicht. Die Spannung Also, ist viel cooler. Ja, wenn wir die jetzt Spannung ist viel cooler und ich muss nicht. Genau. Kommt schon gut. Ah, geh noch ins Kinderzimmer schnell, bevor wir da weiter Das raufschalten. Kinderzimmer? In welches Kinderzimmer? Es hat auf der Karte, die wir noch vor im Keller waren, Kannst du hören an meinen Füßen mit dem Kabel? Das ist nicht hat es gäbig. vorhin ein Kinderzimmer gehabt und ein Wo denn? Schlafzimmer. Ich weiss nicht, irgendwo da oben. Nein, da sind wir ja vorhin gerade gewesen, im Kinderzimmer. Im Kinderzimmer hat es auch noch so einen Ah, im Schlüssel Schlafzimmer gebraucht. müssen wir aber noch. Warte jetzt mal. Im Schlafzimmer von den Eltern haben wir was? Was haben wir dort gefunden? Es Haben wir hat ein etwas gefunden? Schlafzimmer von den Eltern gehabt und ein Kinderzimmer, wo man den Schlüssel gebraucht hat. Und in einem von beiden Zimmern sind Aber wir noch nicht im gewesen. Schlangenzimmer sind wir gewesen. Also Es ich hat keine zwei Karte Schlangenzimmer. Hier oben? Ja. Ein Also, Kinderzimmer und ein Schlafzimmer von den Eltern hat es gehabt. Das ist das Kinderzimmer. Jetzt noch das Schlafzimmer dem von den Eltern. Wie man sich ging zuerst über die Schulter rüber schaut und dann erst kehrt. Hast du das schon mal festgestellt? Ja, habe ich gesehen. Das ist Ja. zuerst, also ja, gesehen, ich meine, es selber Also gemacht. gemerkt vorher ja schon. Genau. Das ist so lustig, wenn man zuerst einfach das Gefühl hat, es kommt etwas. Das ist Das ist eh geil, du kannst um eine Ecke schauen, das finde ich hure geil. Das ist mit der VR, VR ist es wirklich noch. Das machst du aber auch, das ist wirklich cool, und dann kannst du hier so ein bisschen. Was hat er jetzt gemacht? Hm? Okay, gut, das checkt jetzt nicht. Badzimmer. Das hat man nicht mehr. Da gehen wir weiterführen, muss ja irgendwo das Schlafzimmer sein. Da nicht, das ist auch hure geil. Das ist einfach wirklich cool. Also, weil bei PS4 Pro wirklich die Glättung besser ist, dann finde ich das eine gute Sache. Ich finde es jetzt finde ich es gerade wieder sehr gut. Jetzt sehe ich wirklich fast nichts. Ein bisschen, ja, Kantenglättung. Ja, okay. Zum Glück ist das hier sehr, sehr robust. Das ist auch so hure krass. Also, es ist einfach geil. Es ist einfach geil. Du bleibst schön dort, wo du bist. Nein, das ist das einzige Zimmer hier. Da Sieht ist noch so aus. der Moll dort, der rumläuft. Mit seinem Auf die andere Seite geradeaus, schau gerade rüber. Ah ja, gut. Dort ist das andere Zimmer. Wo ist der Wichser? Ich will den heute erledigen, weil sonst nervt er mich dann die ganze Zeit wieder. Ja, geh mal von rüber, das können wir dann näher anschauen. Dann muss ich ging anhalten und hören, ob es meine Schritte sind. Ich will da ernsthaft nicht rein. Ernsthaft nicht. Oh, da musst du, ist gut. Super Sache, jetzt gehen wir da rein. Schön brav. Nein, was? Was? Ah. Jetzt wird's toll. Du hast elend viel Munition, so schlimm ist es nicht. Nein, die hure Großmutter. Aber da sind wir am richtigen Ort, das ist gut. Fick dich. Nein, die kann sich nicht ficken, die arme Mohren. Und wisst ihr, Da, schafft auf du. Wisst ihr, was das Lustige ist? Ich weiss genau, wer das ist. Ich weiss es wirklich genau, Schon wer es wieder ist. Munition. Dreh dich noch einmal um, hinten jetzt noch mehr am Schaft. Wow. Ah, die Uhr, dreh die mal. Ich habe das Gefühl, das ist irgendwie ein Ding. Irgendwie ein Mechanismus, der irgendetwas auftut nachher. Ah, das ist das Schlafzimmer von DLC. Alles klar. Fünfi. Musst schauen, da passiert irgendetwas. Ja, natürlich passiert Steuerung. Hä? Das Nest geht auf, glaubst du? Ich Ja, weiss ich es. weiss nicht. Mal, es ist so, ich weiss es. Das ist ein DLC-Inhalt, da habe ich mir noch schon ein bisschen Nein, okay, in dem Fall. Mütter, bist du noch da? Okay. Es wäre lustig gewesen, wenn wir Oh, da. wer Schau hat noch mal in da, den Schaft rein, schnell. wer ist da Marine gewesen, da? Der Jack selber. Der Jack war Marine gewesen. Sehr spezielle Bilder aufgehängt. Sehr gut. Oh, guck mal da nicht. Das andere Leck mir am Schublädchen. Arsch nicht. Guck da, siehst du? Es Ja, geht hier runter. genau, es geht runter. Das andere Schublädchen noch. Achtung. Würm wahrscheinlich. Nein, Dietrich. Ja, Sehr ist ja schön. super. Ja. Gut, in dem Fall weiss ich schon, wo die nicht einsetzen. Und jetzt möchte ich ernsthaft wirklich zuerst die Dietrich. Ist im Schaft drinnen nicht mehr, da war vorhin noch etwas angezeigt gewesen. Kannst du noch zutun. Zeit ablesen da hinten. Gang zuerst mal da rein noch. Das ist ein Speicherort, oder nicht? Nein. Rucksack oben. Geil! Ja! Ja, So super geil. Sache. Jetzt dort, da hinten ist das Zeug. Schatzfoto. Schatzfoto. Ah, da oben. Schau rauf, gerade rauf. Was? Da oben muss es sein, weil das Schatzfoto ist ein Nein, Foto nein, von nein. diesem Raum. Nein. Siehst du? Das ist irgendwie ein Schrank. Nein, so eine. Na, hinten drauf steht noch irgendetwas. Ja, was? Ich habe hier etwas Nettes versteckt, finde es. Es ist aber jetzt blöd. Beim VR sieht man das jetzt tatsächlich sehr schlecht. Also, es ist. Ja. Ah! Es ist ein Gestell. Dreh dich mal um. Es muss das Gestell sein hier. Oder nicht? Es zeigt mir nicht an. Ah, das ist nicht das. Das ist Also. irgendein Gestell. Ja, super leer. They killed him. Unnerving Combat. Das ist so geil, so richtig Resident Evil Detail. Da ist ein Zeug. Jetzt kommt ihr da. Ich sage euch, jetzt könnt ihr kommen. He. Es wird Voll. sicher einen guten Grund geben, warum das alles kommt. Ja, weil Resident Evil. Also jetzt probier noch mal mit dieser Uhr. Ich habe das Gefühl, es ist irgendetwas mit dieser Uhr muss Ja, machen. aber es müsste doch einen Hinweis geben zuerst. Probier einfach mal. Plötzlich geht das hure Ding auf. Gang auf mal auf eine Ästerung rauf. Nein, jetzt möchte ich lieber zuerst mal noch den Dietrich brauchen, den wir jetzt haben. Nochmal bekommen. Und weißt du wo? Ja, ich weiss wo. Also, dann gehe ich jetzt mit der Schrotflinte auf den Mond dort. Also ich hacke mir jetzt nieder. Und jetzt gehen wir nämlich dort ins Jagdräumchen zurück, wo wir vorhin waren. Die Frage ist nur, wo er ist. Ja, kannst du machen, hörst du ihn dann schon, kommt dann schnell. Ja, da kommt er schon, das stimmt. Das ist hure geil so, hä? Das ist jetzt einfach hure geil. Wenn jetzt. Da Also, kommt guck er, da. dort oben, gang grad rauf. Schiess ihm grad in den Ring. Schön gerade, wenn der Stegen abkommt. Hä? Ja, Der ist zuerst noch einmal Schuss. auf, oder nicht? Nein, das ist Gabi. Also die wandeln sich, die kommen immer überall grad genau dort, wo man sie nicht braucht. Dann übrigens meine Schrotflinte her. Das ist eine Attrappe da. Das ist schon hure geil, hä? Also wir haben gesehen, der Jack war mal ein Marine gewesen. Sollen wir echt grad hier durch? Könnten wir eigentlich mal wieder, weil da könnten wir auch speichern. Schauen, ob es da etwas Neues gibt. Ah genau, da, nur schnell kaputt. Was das genau bringt, weiß ich immer noch nicht. Also hier brechen ab und zu mal Türen ein oder so. Es kann gut sein, dass das... Hallo! Nicht gut. Hast du die Zeit im Griff, Horti? Läuft, ja. Läuft, ja. Genau. Was wäre jetzt? 22:30. Nein, ich meine... Die Streaming-Zeit. Läuft auch, ja. Ja. Der andere. Super, Schmidi. So. Hervorragend. Das ist nicht, was ich wählen. Wieso sagst du nichts? Ja, ich hab gemeint, du wüsstest, was du machst jetzt. Nein, ich weiß überhaupt nicht, was ich mache. Jetzt bin ich von lauter Nervosität irgendwie falsch gelaufen. Ich habe wählen ins Jagdräumchen, genau. Das habe ich wählen. Die Hütte hier ist extrem, excuse, ja, ein bisschen gerpselt. Da, hier, siehst du es da. Ah, da sind wir schon gesehen, hä? Ja, jetzt. Ah, hier. Hier durch muss ich. Genau. Da durch. Das ist auch geil, da, die Stäubchen hier, das ist verdammt geil. Das ist richtig geil. Wie vom Projekt der Staub. Oder der durchfliegt. Ja. Oder da hinten war der die. Ja, stimmt, Er ist glaub dort schon. hinten gewesen, ja. Das ist es Und so. zwar in dem komischen. Also wenn der willst du noch auftun jetzt zuerst. Unbedingt. Weil da haben wir lang, lang gewartet darauf, dass es wieder einen Dietrich gibt. Und dann gehen wir einfach hier aus schnell speichern und dann sind wir wieder auf der Safe Side. Also einzig spielen ist es einfach, wenn man es wirklich ganz allein spielt, ohne dass jemand neben dran ist, wo, Da, hinter dir. Ja, weißt schon, wo noch nebenzu ist, ist es einfach zu krass. Also wirklich, wenn man allein ist, dann hört man jedes Geräusch und dann vielleicht noch gerade, yes! Noch mehr Flintenmunition. Also, jetzt geh speichern, nicht die Stegen auf dort. Yes, machen wir doch. Vernesterung, hä? Hier haben wir nichts vergessen. Hä? Nein, okay. Nein, die Stegen auf und Festung. Das gefällt mir schon jetzt gar nicht. Wenn du zufälligerweise gerade das Ding würdest sehen, Sag ich dir's. Ah, weißt du was? Ich bin so blöd. Wir können eigentlich gerade hier durch. Da. Glaube ich, hä? Und eventuell noch einen vor. Nicht? Gut. Hier auch nicht? Okay. Stark! Gut. Ich habe mich durch die Hockey hure schräg. Welche Hocke? Der Sitz, oder was? Ja. Wo ist der andere nachher? So, jetzt müssen wir mal schauen, was wir da alles haben. Jetzt haben wir da gehabt. Brauchen wir echt das? Schatzfoto. Wenn wir das nochmal angucken. Das kann ich Ja. gar nicht angucken. Was soll ich jetzt zurück tun? Weißt du ungefähr, was es ist? Ja, es ist so ein Tablar und dort oben drauf ist irgendetwas auf dem Tablar. Und wenn ich es Weil, mal irgendwo sehe, sage ich dir's. Schatzfoto, Skorpionschlüssel, Angriff. Das habe ich noch nicht gecheckt, wie man die wirklich braucht. Kurbel braucht man nicht, Effekte braucht man nicht. Schatzfoto ist das da. Kraut, jetzt haben wir gerade. Habe ich noch, hab ich jetzt nicht noch Dinge bekommen? Das ist so schlecht. Ich habe jetzt noch ein Ding bekommen, habe ich gemeint. Weißt du, Chemie? Oder für was haben wir das gebraucht? Ich weiß es nicht. Wir haben doch starke Chemie bekommen vorhin. Kann sein, ja. Hast nicht aufgepasst. Hm. Was machst du? Was machst du nicht? Nichts. Ich hocke da, Ich zu. sehe es dann nicht. Ja, stimmt, du siehst es nicht. Ja, dann wirst du können. Ist dir sicher das Lächeln. Hier. Du, der Finger ist zu weit, dann musst du ein bisschen vorne noch. So, so, Ja, genau so. so. Ja, da bin ist ich. er. So. Das war meine Nase gewesen, ja. So, unsere Zuschauer, ich weiß gar nicht, haben wir überhaupt Zuschauer? Ja, also. Zwei, drei, vier. Also einen haben wir, ja. Ah, das wäre Und, ich selber wahrscheinlich. Also, ja, zwei. Einen haben wir und einen sind wir. Also, Ah, okay. Hallo, also einziger Zuschauer. ich weiss nicht, wer genau der Zuschauer ist, aber ich hoffe, dem gefällt das, was wir da machen. Ja, etwa schon. Das ist doch super. So. Ich weiß auch nicht, ich habe gemeint, ich habe noch Ding, warte das mal, das kann ja nicht sein. Jetzt haben wir doch Chemie gehabt, ist das nur das gewesen? Nein, das zweite gehabt. Was ist denn das? Ah, Scheisspulver. Was drückst du jetzt da oben? Was drückst du um? Was du rumdrücken bist, frage ich. Ich will nur schnell schauen, wie weit das wir anfangen sind. Also wir gehen nur noch eins heilig, das Ja, ist das ist blöd. Jetzt kannst du heute bitte auf Pause-Modus stellen. Ja. Also weißt du, oben das Pause-Symbol drücken. Nicht wirklich. Einfach hier schnell da. Ah, da. Ja, einfach drauf drücken. Kann ich aber nicht. Ja, du musst auf das Auge. Ah, so. Nein, abbrechen. Sorry. Da. Auf das Auge. Nein. Komm mit obere du. Komm, durch, ja, das geht also, ja nicht. Einfach so, guck. Schwupp. Ah, so. So. Gut, so. So, Läuft. Jetzt glaube ich, was haben wir gesagt? Wir gehen jetzt runter in den Keller und warten dort, bis das Spiel fertig ist, oder was? Nein, ich würde sagen, wir gehen entweder die Stegen auf jetzt. Kommen wir nicht an. Ja, das funktioniert nicht. Entweder gehen wir die Stegen auf. Wir gehen die Stegen auf. Ich würde jetzt einmal die Stegen auf. Aber wieso habe ich keine Karte? Hast du die Karte abgegeben vorhin, oder was? Das kann doch nicht sein. Ich habe gar nichts gemacht. Was, Karten abgeben? Du hast die Karte abgestellt. Was hast du gemacht? Ich habe gar nichts abgestellt. Sicher etwas gemacht. Höchstens auf Karten, kann man Bildschirm. Karten ablegen? Haben wir Karten abgelegt? Ich muss jetzt schauen, ob wir die Karte abgelegt. Ja, das wäre sicher nicht schlecht. Wenn wir sie nicht mehr haben, ja. Nein, das kann nicht sein. Die kommt nicht im Inventar vor. Also drück nochmal, das sollte ja jetzt kommen. Hier müssen die Karten sein, aber es ist nicht drauf. Also, dann funktioniert es auch nicht mehr. Ausser die haben das Falsche gedrückt. Das ist Blocken. Genau, das ist übrigens. Wow! Das ist übrigens Blocken hier, siehst du? Ah, Das ist Gut. Blocken. Und das bringt wirklich etwas auch Das nicht. bringt etwas, ja. Das Schon. bringt etwas. Ja, du nimmst gleich Schaden, aber nicht so viel. Aber hier musst du nicht durch im Fall. Na klar, muss ich hier durch. Also, die Stegen auf, ja, genau. Gut. Ich bin ging verklüpft ab dem blöden Ding hier. Da. Jedes Mal im normalen ohne VR bin ich hier ging verklüpft wegen dem. Scheiß Fenty, ja. Ja, wegen dem Ventilator, weil er den Schatten wirft. Aber jetzt wirft er keinen Schatten. Interessant. Für anderes Zeug, das ich auch verklüpft. Ja, er sagt, wirft jetzt auch hier auf dem Bildschirm keinen Schatten von dem her. Hier ist hure feister. Also musst du drüber, hä? Du kannst Schlange. Da haben wir alles erledigt, gell? Da hinten. Ja, einfach das Bett rauf tun, noch, dass wir irgendwie Ah, runterkommen. shit. Jetzt gehen wir zuerst mal Geh mal runter. rauf. Wow. Umgebracht werden wir auch dort. Ja. Hier, hä? Grossmütter ist natürlich nicht mehr da. Nein, das war gar nicht hier gewesen. Mama, da, wo die Stegen auf. Super Sache. Ah, das ist viel zu Nacht, das ist viel zu Nacht, das ist viel zu Nacht. Oh, shit, das habe ich gar nicht gern. Oh nein. Happy Birthday, Kleines. Ah, okay. Dreh dich mal um, hinter dir, es noch Zeug gehabt. Ja, es hat auch noch viel Zeug. Ja, dann nimm doch den Scheissdreck. Ein Tannenbaum. Ja, das ist... Mal da hinten, eben da, siehst du. Oh. Flint. Hallo? Das habe ich nichts gesehen, aber gehört habe ich so. Ja. Spielzeugaxt. Ja, die bringt dir auch nicht viel Mal, Spielzeug. die habe ich jetzt ein, die habe ich, Flinte da. die habe ich jetzt beide müssen einsammeln. Das ist ja gut. Aus Holz. Da wahrscheinlich jetzt Jack zurückgeschlagen. Baker auf Renovierungsvertrag. Oh, schade. Das jetzt hätten wir renovieren. Übrigens, Bakers waren sehr, sehr liebe Leute gewesen. Also Eigentlich, ironisch oder echt? Nein, echt. Ah. Sie waren echt sehr liebe Leute gewesen. Und sie sind leider halt Opfer geworden von gewissen Experimenten, die gewisse Leute haben gemacht haben. So, mehr sage ich dann nicht dazu. Aber es ist, glaube ich, allen schon klar, dass Bakers eigentlich gar nicht. Links auf dem Tabla liegt Zeug da. Ja, jetzt müssen wir da heute gerade das Zeug, jetzt gibt es den Geheimraum wieder. Yes, rote Chemie, sehr schön. Kombinieren. Nein, wieso? Mhm, kommt gut, kommt gut. Das ist jetzt gerade die Frage. Jetzt soll ich das behalten? Wir haben noch eins. Ist das. Genau, das ist Munition. Wir haben noch eine Chemie, aber wir haben keinen Brennstoff, das heisst, wir können keine Bomben. Säurebomben, Pillen. Ah! Aber wir haben doch Pillen eingesammelt. Wir haben doch Pillen eingesammelt. Da. Ja, wir haben. So, jetzt haben wir doch. Das ist die Frage, soll ich die starke Chemikalien Was bringt er mir? Zwei Granaten. So, Ja, und das jetzt mache ich Folgendes. Jetzt kann ich den huren Granatwerfer noch grad holen. Bäh. Kopf angeschlagen. Was ich schade finde, ist eben, wie ich schon mal erwähnt habe. Ich kann den Granatwerfer. Halt, dreh dich, geh mal zurück. Dreh dich zum Klavier. Hinten dran hat das Klavier gehabt, oder was Wo? war es gewesen? Dort. Da kannst du noch irgendetwas machen. Es ist kaputt. Ah nein, ist kaputt also. Gehen wir nämlich gerade in einen Speicherraum nicht noch rein. Das ist halt bei Resident Evil, und das ist das, was ich in diesem Spiel liebe, das Blöde hin und her säckeln. Es klingt blöd, es klingt wirklich blöd. Aber genau bei diesem Teil liebe ich das, bei hin und her säckeln wieder, für das Zeug verstauen, wieder zu holen. Das bringt so viel Original Resident Evil Feeling in das Spiel. Das haben sie richtig cool gemacht, richtig geil. Ja. Für alle die, die Resident Evil 1 zum Beispiel mal gespielt haben, Genau, das ist und wirklich zu der Hammer. dem Resident Evil, wenn man das letzte 6 Jahre schaut, das sind nicht nur Welten, das sind einfach Jetzt haben wir Ja. das Problem, jetzt weiß ich nicht, ob ich das jetzt Jenseits. gerade brauche. Aber wir können eigentlich mal den Flammenwerfer beiseite tun. He? Und den Ja, brauchen wir- ich weiss. Mal, den brauchen wir jetzt gerade nicht mehr. Genug Munition, Also. Pistolen 10, 5 sogar noch mehr. Jetzt haben wir noch Granaten, Säuregranaten. Ja, stimmt schon. Wenn man denkt, dass ich vorher nur ein Messer hatte. Genau. Sehr gut. So. Jetzt ist der Granatwerfer da. Jetzt sind wir da grad. Was? Wieso? Was? L2. Genau. Blub. Eine, Sieht gut aus, Mann. Also zwei haben wir einfach. Aber das brauchen wir selbstverständlich jetzt nicht alles auf. Soll ich noch heute speichern? Ja, ich glaube es. Ja, speichere mal schnell. Noch mal heute Pause machen. Ja. Was haben wir für Zeit? Also was ist, wie viel? Warte. Also Zeit haben wir noch genug grundsätzlich. Wir sind jetzt bei Minute, Stunde 42. 46. Genau, Wir haben schon noch Zeit. ist auch noch Zeit. Machen wir noch heute schnell ein bisschen. Und dann tun wir. Stopp. Was habe ich? Nicht, ist gut. Alles IO. Alles IO. Ja. Ich schreiben. Jawohl. Hat er es jetzt gespeichert? Ja, also es hat immer vorher gespeichert, ja. Ah, er hat zweimal gespeichert. Das ist ja gleich. Doppelt gemoppelt. Super. So. Back to work. So. Gehen wir dort noch die Dings. Das ist gut, dass wir jetzt dort nicht auch nochmal ein Ding muss haben. Was machst du wieder? Rumgeknarrt. Hast du wieder irgendein Zeichen machen, hä? Nein, bis jetzt eigentlich nicht. Nein, gar nicht. Was bist du am Drücken? Nichts, ich bin im Drücken, ich hocke da. Ich höre dich. Geh jetzt da mal die Stegen auf. Hör auf, auf dem Mauszeiger rumzudrücken, das macht mich nervös. Ich drücke gar nie. Ach, das ist so leid. Also du musst normal noch so eine Leiter hochklettern, das ist im Fall, die Leiter ist einfach da. Ja, Im Gesicht. es ist vor mir. Ja, aber es ist eigentlich Röll, also... Es ist extrem realistisch, ja. Wirklich. Ah. Hör auf, so Geräusche. Nein, stell's wieder her, tu nicht. Live on stage, wir sind live, wir sind live. Wenn man live ist, darf man alles machen. Es ist mühsam zum Schauen für den Zuschauer. Nein, das ist nicht mühsam. Ganz sicher. Die müssen uns sehen, das sind Aufnahmen, die sie sehen. Außerdem habe ich es so her, dass man das Puff da hinten nicht sieht. Im Fall. Man sieht kein Puff, ich habe Ich habe geschaut, es dass das extra Puff so nie im Bild ist. hergestellt, dass man es nicht sieht. Aber das Puff ist nicht im Bild. Also, Ja, dann musst du nicht gescheiter meine Star Wars Sammlung zeigen. das habe ich Ihnen vorhin schon gezeigt. Okay, super. Du hast das alles gar nicht gesehen. Und alles, jetzt eigentlich bin ich den ganzen Raum durchgelaufen vorhin. So, jetzt wird es interessant. Jetzt ist das der Axtmann. Jetzt müssen wir noch schauen. Das ist das Rätsel schon mal gemacht. Ah, das hat nicht schlecht ausgesehen. Ui, Nein. das war viel gewesen. Seite verkehrt. So. Nein. So. Ein bisschen umfahren. Weißt du die Lösung schon, dann kannst du mir sie sagen. Aber auch nicht. He? Mal, also ich habe es glaube gesehen vorhin, aber du bist gerade ein bisschen schnell Ja, hin jetzt und bin her gezäbelt da. Es muss einfach auf dem Schatten sein, oder So, warte jetzt, so wär's. Ah, da ist die Axt. Genau, das ist richtig, so auf dem Schatten muss es sein. Nein, so steht es nicht. Stimmt überhaupt nicht im Moment, gerade, aber es kommt gut. Upp. Nein. Das ist seitenverkehrt. He? Ja. Ja, es ist ein bisschen ein Kniffel so mit den Sticks, muss ich ehrlich gesagt sagen. Aber es ist nicht so schlimm, es ist, ja, geht schon. Es ist wieder seitenverkehrt. Schnell etwas schauen, warte schnell. Da hört man die Frauen husten nicht. Ja, no, das ist aber nicht so schlimm. Hey, so, komm. Das sieht aus wie ein Transformer. Jetzt. Bin ich auch nicht fähig, schnell. Ja, das gib mir schnell probieren. dann. Warte schnell, Vielleicht warte siehst du es nicht so gut mit der VR. Muss natürlich schon. Also eigentlich kein Problem sein. Ich sehe es sehr gut sogar. Kannst du mir das einfach sagen, wenn du es gerade siehst? Ja. Vorher hast du es, glaube ich, fast gehabt, dann hast du schnell rein. Ja, ah. Nein, das war früh gewesen. Bene. So, Achtung. Hinter Nein, dir. nicht einfach nur. Hinter dir. Ah nein. Oh. Da, Karte. Yes, Zugangskarte blau. Jetzt kommt brauchen sicher wir noch die eine Hure. rote. Also kommen eh nie dann, wenn es gerade vermutest. Es Ja, kommen das immer wäre, ich dann, glaube, wenn jetzt wäre es einfach, was jetzt käme. Ja, jetzt müssten wir, was müssen wir jetzt? Ich habe das Gefühl, Ah, die Uhr das noch. Bett. Wir müssen das Bett müssen wir jetzt Das Bett machen. müssen wir. Aber noch nicht. Und es hat ja pro Zimmer jetzt ja ein Ding, also das wird das andere sein. Dem. Das ist hure geil. Dass du einfach da kannst angucken. Es ist einfach geil. Das ist wirklich geil. Aha. Da steht einer, wette. Fuck. Kommt gut, kommt gut. Ist das da hinten gewesen? Hä? Nein. Nein, du musst auf die andere Seite. Hier, oder? Nein. Ja, jetzt können wir auch Ja, jetzt kannst du hier wieder zurück. Ja. Hier rein. Ja, kannst. Klar kann ich. Eben, sag ich, kannst. Aber, Also du musst auf die andere Seite. Ah, ja, kommen. klar, vom Ding. Ja, das ist klar. Stimmt. Ja, das schon wieder vergessen. Musst da raus hier. So, jetzt auf die andere Seite über. Kollege. Ja, dann ist es einfach Ewigkeiten hure. Mal schauen, was es war. Ewigkeiten, Mythen, ging noch da. Das Heidi ist noch da, hä? Die Heidi ist noch da. Also, jetzt So, die jetzt- Uhr noch mal drehen da. Ah, da, Zettel, dieselbe Zeit wie alle anderen Uhren. Ja, super. Alle anderen Uhren, also da wird noch eine andere Uhr rum sein. Dieselbe Zeit wie alle anderen Uhren. Ah, ich weiss, wo eine Uhr ist. Unten im Warte schnell. Wohnzimmer. Da unten im Wohnzimmer hat es Alles eine Uhr die gehabt. gleiche. Der, die grosse Penduhr. Ah, stimmt. Du hast recht. Mythen. Die beobachten uns im Fall. Die ist so die, wenn die, jedes Mal, wenn sie durchkommt, verklopfen ich mich von neuem. Sieht man das von hier aus? Muss ich wirklich wieder den Dach aber haben? ja. Scheissdreck. Wo ist jetzt die? Ich hab gemeint, sie sei dumm gewesen. Ja, das ist ein Pendel dort hinten. Aber ich glaube, die hat kein Pendel. Oder ist es die, die Da, noch hier. Ist genau. das, was noch eingesetzt? Es ist Viertel ab 10.15 10. 10:15. Gut, ich weiß natürlich nicht, ob die anderen Uhren stimmen. Das ist natürlich jetzt die Frage. Ja, sie hat ja gesagt, Weil- überall die gleiche, also dann muss es ja die, muss es auf jeden muss, Fall die gleiche es sein. muss nicht, weil es hat im Ding auch nochmal eine Uhr. Aha, ja gut, ja also. 10.15 in dem Fall. Gang auf die andere Seite, es geht viel länger. Sonst. So, ja. Hey. Ja, ist gut, ist gut, ist gut. Hand, halt. Fuck. Kleine Schweinereien. So, dann fucking- tu mal noch nachladen, wenn du nicht hast. He? Und nachher. Hör auf, ging schwarz werden, du. Ja, es geht natürlich gleich zu, ist ja klar gewesen. Kannst dich Natürlich. vorbereiten, das kann man sicher die entrangen. Geronimo! Nicht so laut. Stimmt, nicht so laut. Meine Söhne sind im Liegen. Ja, Kommt gut. super Sache. Es sieht gut aus, da. Das ist ein richtiges Meisterwerk. Das sind schon ganz 10 Kranke, die da unten haben gewirkt haben. Wo ist er, wo ist er? Ach, das bin ich selbst. Noch nie, es bist du. Weil du Im Schaft drin war etwas gewesen. Jetzt kommt da ganz sicher etwas. Es kann fast nicht sein, dass so lange so ewig nicht kommt. Schaft, du, Schaft auf. Ah, nein, ist nicht. Zero. Ah, hat jemand Kunstwerk geschaffen. Achtung. Nein! Was? Nimm etwas weg, irgendetwas fortschießen. Nein, halt, stopp, stopp, Nein, stopp, stopp, nein, stopp. nein. Nimm die Axt. Die Axt, die brauchst du eh nicht. Mo, komm, hör auf. Die, Das ist eine 100 Pro. Holzaxt. 100 Pro brauchen wir die. 100 Pro. Das ist eine Spielzeugaxt. Er nimmt nicht Zeug mit, das er nicht braucht. Ja, dann mal du vielleicht schon. Aber. Kombinieren. Kräutchen kombinieren kann ich jetzt nicht mehr, weil ich. Warte schnell. Brauchen wir, nein, den brauchen wir unbedingt. Ich würde die Holzachse vor. Nein, die Holzachse kannst du nicht forttun, glaub mir's. Die brauchen wir noch. 100-prozentig brauchen wir die noch. Oder sie hier lassen und dann später wieder kommen. Also, warte, halt, noch nicht rauf, noch nicht rauf. Gang hinten. Ja, wieso, dass noch das Räumchen, ja, ist klar. Okay, alles klar. Also, ich weiß nicht. Es ist. Es sind gute Sachen, die da geschafft. Das musst du dir jetzt heute anschauen, bitte. Ja, ich habe es vorhin ja schon Schau, gesehen. schau, halt, du kannst nicht. Du musst mir heute anschauen. Ja. Oh, drei Zuschauer. Yeah. Ah ja, schau jetzt. Das ist sehr. Also, geh mal weiter da. Nein, das geht nicht. Was geht Aha, nicht? sorry. Mal sicher geht. So, Mensch, da hat die Kuh. Das ist fein, hä? Sieht gut aus, ja. Wow, ja, sieht wirklich gut Das ist aus. super fein. Passt. Ja, super Sache. Shit! Also eben, allein gespielt ist das. Uah! Da oben, schau. Was hast du jetzt gemacht? Ah. Nicht, immer noch nicht. Da oben allein gespielt ist es also einfach wirklich der Himmellink ist. Hör auf, im Kabel rumzuziehen, das macht mich nervös. Kleine Schweinerei. Ja. Wir haben drei Zuschauer. Ja, geh mal rein. Halt, hast du da nichts gesehen, rechts da? Nein, das war nichts gewesen. Scheissdreck. Ich meine, normalerweise geht man ja dort rein, ist ja logisch. Gang mal rechts rein da. Hier? Ja. Ah, weißt du, wo wir sind? Wir sind wieder im Keller. Nein. Nein. Mal klar. Nein, das ist aber nicht der gleiche Keller. Ich hätte es gesagt. Eh nicht. Bist du sicher? Von wo kommt er? Von nie, es kommt keiner. Mal, ah, der bewegt sich mit dem Kopf. Bist du? Das ist nicht der normale Keller. Da verwette ich jetzt grad mein Arsch drauf. Du hure grusiger Hund! Kopfschuss. Kopfschuss. Scheiße! Wow! Gut. Aber Nur ich nachladen, nachladen. Hinten, Hinter dir. hinten, hinten kommt. Ich komme noch rein! Fick dich! Ah! Nachladen. Hinter dir. Oh, mein Herz! Nachladen. Mein Herz! Scheiße, mit VR ist es einfach so. Du nicht! Nachladen. Nein, hör auf! Ich will wechseln. So. Danke. Wir müssen nicht komplett nachladen. Alter, dir grusigen, hure grusigen. Ist gut, das sind drei gesehen, da kann man keine mehr. Ja, klar. Eben, ich sage, wir sind wieder im Keller. Jetzt Das da ist steigen nicht- auf. Mal logisch Hä? ist da. Aber es ist total anders jetzt. Nein, ist immer noch genau gleich. Da Nein, hier ist immer es noch mal ist die viel, Tür viel da. dunkler. Ah, Jetzt ich weisst du, wie mit dem dunkel das VR war vorhin. Hä? Shit, im Alles VR dort Stegen auf, schnell speichern. Warte schnell, warte schnell. Ah, das ist einfach nur der Dorf. Ah, das ist die Werkstatt. Hey. Ja, ich weiss. Ja, ich weiss. Das sagt doch das von Anfang Das an. habe ich vorhin gesehen, wir sind wieder im Keller. Jetzt gehen wir die Stegen auf, da nachher, irgendwo. Da, nein, nicht hier, noch weiter. Ja, ab. das ist weiter ab. Okay, ja. Uff, das war verdammt hell gewesen. Ah, super. Da jetzt So, rauf. da rauf und speichern. Dann gehen wir im Keller. Hey, was ist jetzt passiert? Hm, ist alles gut. Nein, jetzt hat's gut. Warte schnell. So. Oh, Speicherplatz. Halber Herzinfarkt. Nein, hör auf! Das ist Ich will cool, nicht, das ist cool. Tu nicht, stell das da her. Das habe ich für hier eingerichtet. Pfui. Nein, das kommt gut an. Darum haben wir schon drei Zuschauer jetzt. Nein, haben wir nicht. Psst, Mal, wir haben drei nein, jetzt. gang wieder. Hopp! Nein, ist gut. Es nützt vor allem nichts. Mama, es nützt Nein, es nützt nichts. Weil Es sie nützt- schauen ja uns an. Ja, sie schauen uns an, aber sie schauen mehr an. Und mit der VR-Brille nützt es gar nichts, wenn sie mich anschauen. Meinst du nicht? Nein. So, wieso haben wir nur eine Säuregranate? Haben wir doch zwei gemacht? Nicht? Hure komisch, wir haben doch zwei gemacht vorhin. Oder sehe ich schlecht? Also das tun wir jetzt mal zurück, wenn wir es brauchen, Ja, holen jetzt wir es können wir es nachher. brauchen, nicht, aber ja. Ja, aber wir nehmen das gleiche jetzt Ja. da in Ding rein. Jetzt, was haben wir jetzt da noch eingesammelt gehabt? Ah, das Tape. Happy Birthday Tape müssten wir noch angucken, jetzt gar kein Ding. Das schauen wir näher an. Das darf der Reto anschauen. Dann. Ja, so machen wir das. Stell die Kamera her. Hä? Ja. Viel mehr schlau sind wir jetzt da nicht. Schatzfoto. Nein. Wo auch nicht genutzt hat, oder? Nein, nichts gebracht. Soll Was ich wir mal- jetzt können, ist in den Garten. Du hast jetzt zwei Nein, Karten. wir sind nicht im Garten. Ja, aber warte No? jetzt schnell. Nein, jetzt sind wir doch noch. Warum habe ich jetzt gesagt? Ah, genau. Stimmt, Flintenmunition holen noch. Also, ich speichere nicht, das längt noch gut so. Ja, das passt gut. Nein, wir Oh, nicht speichern so sowieso ging. Du hast mir nur die drücken. Nein, musst nicht, ist gut. Sorry, musst gar nicht. Excuse. Stimmt. So, das kann ich wieder überschreiben. Schnell ein Speicherli machen und dann machen wir an dieser Stelle eine Pause. Wir sind bei 2 Stunden. Man sieht sich in 5 Minuten wieder. Wir wechseln dann das VR-Set und dann bin ich der mal, der die Kamera hat. Ja.